Deshalb unser Brauch ist der Sörger Fasching. Der wird jedes Jahr aufgeführt. Bestehen tut er aus vier verschiedene Stücke, die im Vierjahresrhythmus abwechseln. Die Stücke sind alle vom Heimatdichter Franz Daunberger 1969 geschrieben worden und auch ungefähr seitdem wird es eben jährlich von uns aufgeführt. Die vier Stücke setzen sich aus der Brechelstör und dem Schimmelreiten, dem Blochziegen, dem Schneepflügen und dem Bärentreiben zusammen. Und der Sinn dahinter ist es eigentlich, durch die Spiele den Winter auszutreiben und den Frühling anzulocken. Treffen tun wir uns immer in Sörg am Dorfplatz, wo von uns ein bissel Musik gemacht wird und da, wo wir ein bissel tanzen, bis alle Leute da sind. Nebenher geht unser Dorfpolizist durch die Reihen und schaut, ob wohl alle maskiert sind, ansonsten werden sie zur Kasse gebeten. Danach ziehen wir auf den Lockner Bichel, wo dann das Stück und die Faschingspredigt vorgeführt werden. Im Anschluss geht's dann wieder zurück Richtung Sörg, aber nicht auf den Dorfplatz, sondern zum Rüsthaus der Feuerwehr Sörg. Dort haben wir im Vorhinein schon aufgebaut und da wird der Tag mit Speis und Trank beendet.